If animals could speak German, what might they say? Orangenfarbene Schnäbel und weiße Federn. Nur die jüngeren Schwäne sind nicht weiß. Sie sind graubraun. Wir können bis zu 19 Jahre alt werden und wir brauchen Gewässer, wo es viele Wasserpflanzen gibt, damit wir genug zu essen finden. 10 Jahre alt wird nicht gewohnt.